Ihr naht euch wieder, schwankende Gestalten, Die früh sich einst dem trüben Blick gezeigt. Versuche ich wohl, euch diesmal festzuhalten? Fühle ich mein Herz noch jenem Wahn geneigt? Ihr drängt euch zu, nun gut, so mögt ihr walten, Wie ihr aus Dunst und Nebel um mich steigt. Mein Busen fühlt sich jugendlich erschüttert, Vom Zauberhauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mit euch die Bilder froher Tage, Und manche liebe Schatten steigen auf. Gleich einer alten, halb verklungenen Sage Kommt erst Liebe und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu, es wiederholt die Klage Des Lebens labyrinthisch ihren Lauf Und nimmt die Guten, die im schönen Stunden Vom Glück getäuscht vor mir hinweg geschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, Die Seelen, denen ich die ersten sang. Zerstoben ist das freundliche Gedränge, Verklungen acht der erste Wiederklang. Mein Lied ertönt der unbekannten Menge, Ihr Beifall selbst macht meinem Herzen bang. Und was sich sonst an meinem Lied erfreut, Wenn es noch lebt, irrt in der Welt zerstreut. Und mich ergreift ein längst entwöhntes Sehnen Nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schwebt nun in unbestimmten Tönen, Mein lispeln Lied, der Eoshaar vergleich. Ein Schauer fasst mich, Träne folgt den Tränen, Das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich. Was ich besitze, sehe ich wie im Weiten, Und was verschwand, wird mir zu Wirklichkeiten.